Ja, grüßt euch. Heute bin ich wieder mit dem Marcel unterwegs, oder Marcel mit mir. Wir bauen uns jetzt ein schönes Lager und später Feuerchen. Ja, eine Pfanne einbrennen und was zum Essen machen und so weiter und Spaß haben und uns erholen. Ja. Und ihr seid wieder ein bisschen mit dabei, gell? Bis später. So viel soll man Rauchabzug geben. Oder, warte mal, wenn du recht hast und der Wind kommt von da, dann muss ich dazu machen, einen Rauchabzug nach da, damit es seitlich nicht wegschlagen. Genau. Weil ich befürchte, dass du recht hast. Also ich halte den Wind von da oben eigentlich für nicht so schlimm. Aber bevor ich die Nacht im Dunkeln anfange umzubauen, mache ich lieber jetzt. Ja, wenn es dir die ganze Zeit den Rauch reindrückt hier. Ja, und ich sollte eigentlich auch die Möglichkeit haben, das ziemlich windstill zu kriegen. Und daher wäre es nicht blöd. Also hier hinten ist Stolpergefahr. Gell? Der Bolle hat natürlich, das ist ein ganz gutes Zeichen, dass der nämlich sich erstmal die Sachen trocken gemacht hat. Das Moos. Und auch der Fabio hat es, glaube ich, auch erstmal im Feuer getrocknet, gell? Aber irgendwelche haben dann, der Chris hat es dann sicher mit seinem Glassack auf das nasse Zeug gelegt. Ich habe die ganze Zeit nicht verstanden, warum er dann nicht hergeht, wenn er schon keine Chance mehr hat, die Jacke als
zumindest ein bisschen als Schutz nimmt als Dach, weißt du. Oben rein, ins Feld da rein, gell? Ja. Ja, weiß ich auch nicht. Aber es ist wohl die Kälte. Ich merke das bei mir auch oft genug im Wald. Wenn ich irgendwie so einen Punkt überschritten habe. Bitte? Ich merke das bei mir auch ab und zu mal im Wald. Wenn ich irgendeinen Punkt überschritten habe, dann ist es am besten mal heimzugehen. Ja. Ja, es ist aber überall die Übung. Es ist echt nur die Übung. Also ehrlich gesagt, hier drunter würde ich kein Feuer machen. Was knarzt denn bei dir da alt so? Was so knappst. Hose. Die macht so Geräusche. Oder das, was in der Hose ist. War ein Witz. So. Nicht immer alles zu ernst. Ja, ich habe eben schon einen Kuchen getreten. Oh, die sind aber auch sehr liebensbedürftig. Die Hearings. Und schon ist der dicke Rucksack wieder leer. Ich habe heute mal den Baumwollbiwaksack vom Wechsel dabei. Ja? Zum Ausprobieren, schräg dran mit der Kamera. Und den ersten Minuspunkt, den kriegt er schon, weil Geiz ist geil. Weil das Ding wieder in seinen Packsack reinzukriegen, ist nahezu unmöglich. Na, weil das wird dann so eng gemessen, verstehe ich nicht. Da meinen sie, sie hauen tolle Produkte auf den Markt und dann hängt es an 2-3 mm Stoff. Feuerstelle. Und weil man noch nicht wirklich sieht, dass es eine Feuerstelle ist, machen wir es mal. Feuerwehr auf. Feuerfrei.
der eigentlich wirklich ganz gut. Ihr seht ja gar nichts. Ich habe euch ganz alleine gelassen. Ja, bin ich auch ganz groß. Ich will mal gucken, ob das funktioniert, dass das Holz nachrollt, weißt du? Aber ohne dass es komplett wegfackelt, das ist ja die Herausforderung. So, jetzt wollen wir mal schauen, ob ich das Feuer hinkriege. Es kann sein, dass ich irgendwo vorbereitete Dinger habe. Aber wir schauen mal, was wir Schönes gefunden haben. Ich hätte jetzt fast gedacht, dass die Kirche so gut geht wie Birke. War nicht trocken genug. Ne? Wahrscheinlich nicht bei der Witterung. Da ist drin gewesen. Ich kann euch nur so viel verraten, dass die Pferdlein hier auch immer Schutz gesucht haben. Die gehen ja jetzt langsam wieder in ihre Ställe zurück. Ja. Dann dürfen wir uns hier rumtreiben. Marcel, der macht auch Arbeiten hier für die Vermietung. Koppelzäune ziehen und so ein Kram. Das ist, was man meint, eine Hand wäscht die andere. Ich
ich weiß, was hier ist. Müssen wir uns eine Werkbank suchen. Social Media, ihr wisst. Wird es diesmal gelingen? Es ist noch zu feucht, kannst du dir das vorstellen? Dass der Fabio ein Feuer angekriegt hat, ist schon ein Wunder, glaube ich. Also ich muss dir ehrlich sagen, das kannst du gar nicht abmachen, das zerbröselt. Weißt du was, ich mache uns mal einen Eingang hier hin. Ich spanne jetzt mal hier vorne noch einen Tab ab. Da haben wir nämlich hier zu. Oder vielleicht sogar von da. Hier rüber zu. Und dann hast du von vorne die eine Front. Tu doch den Schädel. Oder ich tue ihn mal hier hochlegen. Weil ich Trottel tritt dann drauf. Hier ist noch ein Wirbelknochen. Ja, die gute NVA-Planer. So, erstmal Feuer alles. Das muss ich ja mal schnell was warm machen. Jetzt kommt auf einmal kein Licht mehr, gell? Der wo es Tat hängt, raus.
Ja, ist klar, da ist ein bisschen Urinfarbe dabei, weil sie sich ab und zu mal in die Hose pissen. Aber die ist ein schönes Tarn, gell? Also ich mag es auch. Aber das Tarp finde ich jetzt auch, also Hut ab. Das gefällt mir auch gut, ja. Ich mag ja eigentlich diesen ganzen Schiss da, Plastikmist nicht so, aber. Weil die anderen habe ich alle Baumwolle, gell? Das eine ist aber irgendwie so getränktes Zeug, das Flecktarn, das ganz lange, große. Ja, das ist schön für dich. Wann singst du denn mal was? Der war gut. Oh, der war gut. Ja, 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 ja. Oh Gott, Aber der Volk ein Zeug gehalten mit den Alkoholikern. Was macht die sich alles in die Schädel reinpfeifen? ja, die hauen sich ja alles was so Leistungsfähig. Ärzte, Studierte, Ja, hör auf, Apotheker. Chemiker, ne? Apotheker. Aber unterm Strich leben sie von uns. Die Ärzte leben von den normalen Arbeitern, nicht von anderen Ärzten. Die Apotheker leben von den Arbeitern, weil das die Masse der Leute ist. Unterm Strich ist es so. Alle leben von uns. Gut, von mir nicht mehr so, obwohl, naja, ich gebe ja auch Geld aus. Ja, das reicht ja zum Teil auch. Es reicht ja schon, dass du die Kohle, das letzte Hemd hat eh keine Tasche. Jetzt überleg dir doch mal, wenn irgendjemand stirbt und der hat keine Nachfahren, dann kriegt der Staat alles. Wenn du kein Testament machst, ja. Genau. Was meinst du, wie viel das im Jahr ist, was die kriegen? Das, Einiges, ja, einiges. genau. Und da schwätzt auch kein Schwein drüber. Oder? Der Staat schon mal gar nicht. Na, warum denn? Glaubst du, warum die nicht an die Erbschaftssteuer gehen und so? Meinst du, sowas wäre gefährlich dann? Ja. Nur noch Verbrecher. Nö, nicht nur noch, schon immer. Ist ja schon immer so. Jetzt haben wir halt Freiheit genossen und Luxus und alles Mögliche. Jetzt überlegen sie, wie man uns das so ein bisschen wegnehmen kann. Weil wir halt, sag ich, wir übertreiben es wirklich. Wer übertreibt? Ja, mir beide jetzt nicht, aber sag mal so Party-People-Gesellschaft und ja, Ja gut, die wissen einfach nicht mehr, wo die Sachen herkommen. Die wissen nicht, dass das für einen Schnitzel ein Tier gestorben ist. Ja, dann wird ein halbes gegessen, der Rest wird in den Müll geschmissen. Ja, ohne Respekt vor der Sache. Die wissen nicht, dass für eine Kartoffel ein Bauer morgens um 5:30 aufgestanden ist und abends um 7 Feierabend hatte und sonstiges. Die haben keinen Bezug mehr zu den Sachen, weil sie selber sowas nie gemacht haben. Und das ist halt das Problem, meiner Meinung nach. Es fehlt der Respekt vor den Dingen. Und die werden auch respektlos erzogen. und es fehlt auch der Respekt von Ansonsten oben. wird es eingeklagt. Wir können ja klagen. Papa ist ja Rechtsanwalt, Mutter ist keine Ahnung was. Oder umgekehrt. Ja, und dann können wir ja klagen. Es fehlt aber auch viel in der High Society der Respekt vor allem. Ja, natürlich. Und woher kommt das? Durch die Designerdrogen. Wir mussten als Kinder mit zum Metzger zum Schlachten zugucken. Mit denen habe ich jetzt gesprochen. Die haben halt auch immer eine Sau gehabt, haben sie platt gemacht. Unsere Nachbarin? Heulend, als Kälbchen geschlachtet wurde, sind wir heulend weggegangen. Ja, klar. Ja, hört der Spaß auf. Mein Vater war ja Metzger, der Nachbar hat eine Metzgerei gehabt. Die Nachbarin hat im Keller noch so 2 Schweineboxen gehabt, weil das früher normal gewesen ist, dass die Leute sich eine Sau gehalten haben oder 2. Die haben die Essensreste alles gekriegt und irgendwann war Schicht im Schacht. Ja, aber ich meine, für uns selber fällt ja auch der Deckel irgendwann. Ja, und wir haben ja auch nur geschafft das ganze Leben. Also die Frage ist jetzt für mich, was ist besser? Ich liege jetzt 3 Jahre an der Karibik, lass mir Cocktails reichen, habe ein schönes Leben und danach kommt einer und dreht mir die Kugel um
fachgerecht, ohne dass ich vorher 800 Kilometer durch die Gegend gekachelt werde. Oder ich lebe 60 Jahre und muss halt Leistung bringen. Da habe ich ja irgendwann mal die Entscheidung gehabt. Und dann habe ich mich halt dazu entschieden zu sagen, ah ja, dann lebe ich halt 60 Jahre und muss Leistung bringen. Verstehst du? Wir müssen ja alle, wir haben ja alle eine Aufgabe in diesem System. Die einen haben die Aufgabe, die anderen zu ernähren. Ich esse, um mit meinem Pferd durch den Wald zu rennen, um die Natur wieder schonend das Holz zu entnehmen. Ich esse ja nicht und hau mir das Zeug rein, damit ich den Planeten noch schlechter mache. Dass ich Plastik in die Meere schmeiße oder irgendwas. Und von daher kann ich es für mich noch. Ich habe letztens auch wieder einen Bericht gesehen über Nutella und Oh, die bespritzen ihre Felder ziemlich, gell? wie das ganze Zeug hergestellt wird und alles drum Wohl und auch kein dran. Spaß. Und ich habe letztens auch wieder echt so einen Bock gehabt. Ach komm, hol dir doch einfach ein Glas, ist ja nur ein Glas. Und da dachte ich, nee, wenn du noch so einen Bock hast, erstens machst du wegen deiner Gesundheit und zweitens, um den Pennern auch eins reinzubringen. Ja, ich kaufe anderes. Nee, ich kaufe das jetzt erstmal gar nicht Also mehr. Nutella nicht, es gibt ja auch andere Hersteller, wobei du nie weißt, wo es denn wirklich herkommt, aber du kannst ja auch, dann gib das Geld halt auch mal aus für Bio-Sachen. Ja, Die Sache ist die, das Bio kommt dir erstmal teurer vor. Aber ich kann dir sagen, wenn du, woran merkt man es denn am meisten? Beim Fleisch merkt man schon auch noch ein bisschen. Also du hast eine Würstchen. Ich habe mal Ja-Würstchen gekauft. Da habe ich gedacht, das ist nix. Pappe. Scheißdreck, genau. Also gedacht habe ich es Pappe, es war Pappe. Da kaufe ich lieber vom richtigen Metzger Würstchen. Aber da habe ich auch was gegessen, da bin ich auch satt. Das ist ja das Problem. Und es gibt Familien, ich weiß gar nicht, ob Nadine oder wer das erzählt hat, weil die Familie hat vorher normale Lebensmittel gekauft, da wird viel weggeschmissen. Da haben sie umgestellt auf Bio. Sie kaufen weniger, weil das Zeug gehaltvoller ist. Und es wird nichts mehr weggeworfen, weil die Kinder essen auf. Es ist mehr Energie da drin. Die haben ja auch, es gibt ja auch mittlerweile genug Studien und sonstiges, wo man die Strukturen sich angeguckt hat von Bio-Lebensmitteln und von anderen Sachen. Ja, ich schaffe es natürlich auch nicht alles Bio hin und her, bla bla bla. Aber so manche Sachen, dass man wirklich den Wert darauf hat, sich ein gutes Lebensmittel zu holen. Hey, Kukri ist echt geil. Ja, vor allem das ist ein Einzelstück. Gell? Was hat er gesagt? 500 Euro. Da denke ich, ach du Schreck, was hast du da jetzt wieder gemacht? Dass du mir so ein Ding da schickst. Sind wir da ein? Da habe ich aber hier unten habe ich mir selber noch ein Eisen dran gemacht, weil das so leicht rausgerutscht ist. Und dieses Eisen drückt das Leder ein bisschen zusammen, dass es ein bisschen stabiler da drin hängt. Aber das Ding wiegt ja, gell. Also ich will das nicht am Rucksack als durch die Gegend schleppen. Das ist gut wie hier. Jetzt haben wir Viehfeuer hier, gell? Geht auch praktisch. So, muss ich nach vorne. Ist halt sau schwer, aber es ist halt voll durch. Das hat er auch ganz schön geschliffen eigentlich. Ich muss noch mal gucken, da gibt es ein Video drüber. Da habe ich aber rausgefunden, welcher Messermacher das war. Das ist irgendwie schon, das war nicht so ein Allerweltsmensch, also nicht so ein 115 Mensch. Ja, schon die Klinge Willst du so noch eine Mettwurst? auszuschneiden hier. Oder musst du sparen? Ha? Du wirst schon ziehen müssen, von alleine fällst du nicht ab. So. Ich habe heute nämlich ein paar Brötchen geholt. Mit Zeug, aber Mama fehlt nur der fertig.
schon ein geiler Platz hier. Ja. Läuft die Kamera jetzt? Hm? Läuft die Kamera? Ja, wir sind wieder zurück live aus dem Radio Frankfurt Studio, die Sendung Mein Frankfurt, Samstagabend, 21 Uhr. Und gut gelaunt, die werden 10. Dezember, ab 20 Uhr. Auf Rock, Non-Stop Metal. Das wollten wir doch haben, gell? Mhm. Voll auf die Ohren. Und das rund um die Uhr. Entdeckt auch unsere anderen Best of Rock FM Streams. Neu und angesagt. Deutschrock, Hardrock und viele mehr. Jetzt reinhören in unsere Rockland Radio App und im Netz auf bestofrock.fm. Es ist 20 Uhr. Das ist Rock FM. Nachrichten. Network. Egal. Du bist glücklich, ja? Von dir hört man nichts. Hört nichts, sieht nichts, sagt nichts. Ich bin noch am Kauen. Ach so. Jetzt wird es aber schon kühl, gell? Im Rücken merke ich. Ich habe aber meine Isomatte jetzt überhaupt nicht aufgepumpt. Ich habe die einfach nur aufgemacht und jetzt mal die ganze Zeit offen liegen lassen. Dass die sich selber regenerieren kann, weißt du? Und fühlt sich gut an. Ja. Der Rest sagt mir die Nacht. Ich habe die ganzen Blätter, die hier drin waren, an das Bett geschoben. Ja. So, mal sehen, wie viel Platz haben wir hier genug. Bin mal gespannt, wie die Schuhe sind. Die Blätter, die hier drin waren, habe ich zum größten Teil in die Kantenhaut geschmissen. Und dann mal schauen, ob die Kälte von unten hochkommt. Ich habe natürlich auch die Kantenreihe drauf. Das war eigentlich der Hintergrund, die ein bisschen runterzulegen. Aber mal gucken, wie ich das brauche und auch nicht mehr. Das fehlt es halt nicht. Schlafsack ist noch draußen und braucht noch Schicht.
Der konnte nicht abschätzen, wie die Größe ist von dem Von dem Biwak, Baumwollüberzug. ja, von dem Biwaksack. Da geht jetzt mal einiges rein, würde ich jetzt mal an der Stelle sagen. Das ist der Defense 1. Ja, aber also von der Länge her kannst du doch als 2,10 Meter Mann da drin knacken. Ja, Mit Schlafsack und Ja, ja. Isomatte. auf Also jeden ohne Fall. Probleme. Auf Guck jeden mal, du hast Fall. ja da unten auch noch Luft. Ja. Was kostet der Lappen? Fuffi. Ach, da kann man nicht meckern. Ja. Da machst du nichts falsch. Da haben wieder Baumwolle, ein paar arme Kinder in Bangladesch wieder was machen müssen. Baumwolle, der ist schon vom Werk aus ein bisschen imprägniert, den kannst du aber auch noch nachwachsen. Ja. Ja, aber dann ist auch wieder, wenn du Wachs drauf machst, glaube ich, hast du wieder eine Fackel. Und wenn der Funken drauf liegen, fackelt dir die Kiste ab. Nee. Da habe ich immer so ein bisschen Bedenken, wo ich mir denke, ja, wenn ich jetzt hingehe und mache da Wachs oder irgendwas drauf, habe ich doch gleich wieder eine Fackel gebaut. Ja, bin schon mal gespannt heute Nacht. Ja gut, also Wärme wird er jetzt nicht mega halten, aber er wird dir kurz vorfallen. Sexy Hexe jetzt. So. Seht ihr, auch mit YKK, Mittelreißverschluss. Das glaube ich jetzt nicht. Ah, seht ihr? Mit Gewalt. Wenn sonst nichts hilft, mit Gewalt geht's.
euch ja nochmal die Schuhe anschauen hier. Hm? Lecker, oder? Nochmal ein bisschen Feuer. Thermometer 6 Grad. Vorhin hatten wir jetzt noch 5,8. Kann ich so gar nicht glauben. Die Elektronik das sagt. In diesem Sinne wünsche ich euch eine gute Nacht und bis nachher. Schlaft gut, träumt was Schönes und tschüss. Moin. Ja, Nacht ist vorbei. Haben wir schon Teil eingepackt. Ja, war angenehm. Waren so um die 5 Grad. Sonst gibt es nicht mehr viel zu sagen. Man sieht sich die Tage. Bis dann. Ciao.